Liebeskummer bezeichnet umgangssprachlich die emotionale Reaktion auf unerfüllte oder verlorene Liebe. Naja, so erklärt es Wikipedia. Aber niemand kann wirklich beschreiben, wie schmerzhaft ein gebrochenes Herz sein kann. Während wir mit der besten Freundin über unsere Gefühle sprechen, schütten uns Celebs ihr Herz in Liedern aus. Hier kommen 5 Songs, in denen Stars ihre Beziehung verarbeiten. Nummer 5. Justin Bieber, Sorry. Sie waren das On-Off-Dream-Team. Und schon zu Beginn seiner Karriere träumte der kleine Justin von Selena Gomez. Like, who's one person that you like have a crush on? I have a crush on Selena Gomez. No one heard that. Genau weiß man es nicht, aber Justin's Hit Sorry hört sich schon nach einer krassen Entschuldigung an. Die wurde aber nicht angenommen. Stattdessen verarbeitete Selena ihren Liebeskummer mit dem Song Love Will Remember, der sogar eine Liebesvoicemail ihres Ex Justin beinhaltet. Hey babe, it's me. I just want to call and tell you that I love you so, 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 so much. You are the love of my life. All your promises and all the plans we had. What happened to that? What happened to that? Nummer 4. Vincent Weiss und der Song Ein Jahr. Der 24-jährige Singer-Songwriter startet mit seiner dritten Single Feuerwerk gerade so richtig durch. In seinem Song Ein Jahr verarbeitet der Eutiner seine erste Trennung. Oh, die Wahrheit ist, dass ich dich immer noch vermisse. Ich dachte, ein Jahr reicht, um dich zu vergessen. In dem Song Ein Jahr geht es um eine Ex-Beziehung, an die man sich immer wieder erinnert, wenn sie mal wieder schreibt, wenn sie auf Instagram was liked, auf Facebook irgendwas teilt und man sich an die alten Zeiten erinnert und daran denkt, dass die alten Zeiten noch gar nicht so blöd waren, wie man denkt und ja, man die alte Beziehung vermisst und die alte Zeit und davon handelt es auch. Nummer 3. Ed Sheeran, Don't. 2013 waren Chartstürmer Ed Sheeran und die hübsche Sängerin Ellie Goulding ein Paar. Im Lied Don't beschreibt er, wie die Britin ihn mit einem anderen Sänger betrogen haben soll. Heftig, oder? Aber ich kann echt nicht fassen, dass sie dazu imstande waren. Jetzt sind sie wirklich zu weit gegangen. Das kann man nicht tolerieren. Ausgerechnet und angeblich mit seinem Kumpel, One Direction-Mitglied Niall Horan. Nummer 2. Lorde mit ihrem Hit Greenlight. Die Neuseeländerin Lorde hat alles erreicht. Ausverkaufte Konzerte, Auszeichnungen und Fans auf der ganzen Welt. Doch Pech in der Liebe. Die Beziehung zum Fotografen James Lowe geht nach 3 Jahren in die Brüche. Den Liebeskummer verarbeitet die 20-Jährige mit Greenlight. Hello, heartbreak. I had my heartbreak. It's fine. I'm totally fine. But it's. I think your first heartbreak is a big thing. You know, I went from being 16 and being like, I'm never gonna write about that. That's lame. Und dann schrieb sie doch. Oh, I wish I could get my things and just let go. I waited for it, that green light, I want it. Die Nummer 1, Taylor Swift und viel zu viele Songs. Es ist kein Geheimnis, dass Hitmaschine Taylor Swift all ihren Liebeskummer in ihren Songs verarbeitet. Fragt sich, ob die Ex-Freunde Harry Styles, Taylor Lautner oder Calvin Harris vor jedem Tay-Tay-Album-Release Angst haben. Berechtigt wäre es. Hottie Joe Jonas hat schon 4 Songs gewidmet bekommen. Tja, wenn es ihr hilft. Und wie kommen wir über unseren Liebeskummer hinweg? Süße Schokolade, ausgiebiger Sport und Zeit mit Freunden sind nur einige Hilfsmittel. Aber Songs, in denen Stars ihren Schmerz verarbeiten, wirken wie Balsam auf der Seele.